Johann Wolfgang von Goethe Mailied Zwischen Weizen und Korn, Zwischen Hecken und Dorn, Zwischen Bäumen und Gras, Wo geht's, Liebchen, Sag mir das! Fand mein Holtchen nicht daheim, Muss das Goldchen draußen sein. Grünt und blüht schön der Mai, Liebchen ziehet froh und frei. An dem Felsen beim Fluß, Wo sie reichte den Kuss, Jenen ersten im Gras, Seh ich etwas, ist sie das? Ja, Malaysia, USA, ich weiß, anh Schei, hier geschacht crew, nicht blüht so wie die ganzen noch von dir ist. Wenn sie jumps, nein, ak纽bi sagt, Vielen Dank.